So, und servus. Zurück sin mer bei Die Sims 3 und bei der Familie Huber. So, jetzt müssen mer schauen, wo mer waren. Ach, die Sophie is aa noch da. Das is ja die neie Bekanntschaft von hier, von Mikey. Und die geht gar nicht heim, oder was? Pass auf, der geht nachher zum Essen. Jetzt haut die ab. Moment einmal. Na, sie muss kochen. Wenn's dann aufsteht. Oder nicht? Warum nicht? Gibt's nix, oder wie? Ach so, wir brauchen eine Theke zum Zubereiten. Ja, das können wir ja essen. So, also die Carla is wieder wach. Die is ja in der letzten Folge, oder besser gesagt in der letzten Aufnahme, is die ja gewachsen, weil sie Geburtstag gehabt hat. So, pass auf, Mikey, der wird jetzt auch dann gleich aufstehen, der geht als erstes dann aufs Klo. Was? Ja, da is er schon. Und dann könnt er zur Abwechslung erst duschen, dann säubern und der Ofen gehört sauber gemacht, der is wieder, ja, voll Dreck. Mach's Klo nicht kaputt. Reiß dich zusammen. Denn wir haben ja so ein kleines Problem mit dem Klo, ne? Weil das irgendwie ständig kaputt is und der Handwerker öfters mal bei uns is. So, jetzt hab ich gesehen, der Karl is wach. Und der is gut gelaunt. Unglaublich. Mag man gar nicht glauben. So, der kann dann einmal essen. Und die müssen halt wieder arbeiten, gell? Es is wieder Montag. Und wenn er gut gelaunt is, ja, dann kann das ganz gut ausschauen, dass er vielleicht aufsteigt. So, sie hat nix zum tun, oder wie? Ach so, sie soll putzen, freiwillig, das is gut. Und sie muss ja auch in Schul, oder? Wollen wir mal schauen. Genau. Denn sie is ja Oberschülerin. Alter, die hat lauter Fische dabei. Da glaub ich, die tun wir mal lieber in den Kühlschrank, oder? Moment, vielleicht alle. Goldfisch, ja, den kann man auch essen. Was hat's? Was ist das denn jetzt? Schlafen. Warum denn schlafen? Jetzt kommt doch gleich der Schulbus. Alter, steh mal auf. Jetzt raus aus dem Bett. Du kannst ja dabei hier da im Garten bissel rumgießen. Ja, zieht sich die was an, wenn's draußen rumrennt? Nicht wirklich, oder? Mikey kann eigentlich noch schnell essen. Da steht ja was rum, ne? Das kann essen. Sehr glücklich. Mag man gar nicht glauben. Davor war er so, ja, mürrisch und griesgrämig drauf. Und das war ein Fähigkeitspunkt. Und zwar der erste. Ja, pass auf, du schleichst einmal in die Schul. Das kannst du nach der Schul auch noch machen. Mikey haut schon ab. Und der andere ist auch schon unterwegs. Ja, jetzt sind wir wieder alloatz. Alle sind fort. So, der Mark bringt schon wieder Post. So, der tut jetzt. Was treibt der? Also, den Karl lassen wir an Chef bei der Forschung helfen. Vielleicht kommt da was Gutes raus. Ein wissenschaftliches Projekt. So, Ziel ist, fange einen Fisch und bring ihn zum wissenschaftlichen Institut, um deine schulischen Leistungen zu verbessern. Können wir machen, denn wir hätten Fische im Kühlschrank. Vielleicht können wir so einen hernehmen. Was, Geschmackstester? Ja, machen wir mal. Ach so, das war die falsche Flüssigkeit, die war aber nicht ansteckend. Arbeit nach der Schule. So, Ziel ist, finde einen Teilzeitjob, um deine schulischen Leistungen zu verbessern. Durch einen Teilzeitjob verbessert man seine schulischen Leistungen? Aber können wir machen. Was, Harlan Middelburg? Kommt mit Mikey heim. Ja, schauen wir mal, was das für ein Kollege ist. So, der Karl, der kommt jetzt auch gleich heim. Der kann dann gleich mal die Post reinbringen. Beziehungsweise kann der zahlen. So, sie kann sich mal einen Teilzeitjob suchen. Als Selbstständige registrieren. Als Gärtnerin. Das machen wir. Sie ist eh gern draußen. So, Mikey, pass auf, du kriegst jetzt einen Fisch, denn den brauchst für das. Ja, für die Schule einfach. Was nehmen wir denn da? Forelle? Nehmen wir so einen. Was tut er denn jetzt? Ab in die Arbeit. Und einen Fisch müssen wir auch noch abliefern. Machen wir bei Gelegenheit. So, wie geht's an Karl? Relativ gut. Sogar nach der Arbeit noch. Ist das noch gut? Qualität schlecht. Ich glaub, das werfen wir lieber weg. Und essen irgendwas anderes. Ach so, wir brauchen an die Theke gehen, natürlich. So, dann tun wir mal, was kochen wir denn? Gärtnerin. Aufgaben in dieser Karriere. Verdiene Geld mit dem Verkauf der von dir angebauten Lebensmittel. Ja, wir machen uns selbstständig. Mehr als scheitern können wir ja nicht. So, wir machen gegrillten Käse. Wo is denn sie? Warum is denn sie im Rathaus? Wegen einem Job. Was is denn das für einer? Schaut aus wie ein Tourist. So, so. Masto. Was is das da für eine? Ze. Wa. Sorbi Dakawa Sinoba. Yapsa, Yipso, Aluda. Aber sie sollte bei Gelegenheit wieder heim, weil sie müde is und Hunger hat sie auch noch. Achso, der Mikey is beim Arbeiten. So, pass auf. Hat er schon gekocht oder was? Ja. Aber er hat nix gegessen. Warum nicht? Neeb, Neeb, Harwo. Danzi. So, hier der Don, der Kumpel von Mikey, der hängt vom Fernseher. Wie is es da, der Harlan? Oh, Chamana Nixie. Susmajub. Pass auf, was kann man denn für Cole für Wünsche erfüllen? Die Betty Willis möchte beeindrucken. Wer war denn das nochmal? Das is die Betty Willis. Neeb, Neeb. Beeindrucken wollen wir die. Ja, die kann man vielleicht noch anrufen. Zum Plaudern. So, der Mikey, wenn er heimkommt, muss erst mal pennen. Sie geht auch schlafen. Er wirft da schnell den Haushalt und tut noch ein bissel telefonieren. Den Typen kann man auch mal heimschicken, weiß gar nicht, was der da tut. Pass auf, die Betty Willis. Die is gar nicht da. Oder? Nicht wirklich. Dann tun wir vielleicht, telefonieren wir halt mit, ja, mit der Sophia. Jibladon. Shabble Zepso? Mimi Zinzi Zagadu. Sababble Morb. Denn die Sophia möcht er einladen. Sabib. Nibble Vusi? Shabul. Sebi Depsa Nab. Pass auf, Mikey muss den Fisch noch liefern. Vielleicht können wir das gleich danach noch machen. Chakart. Nach der Arbeit. Donzel. Shabimini Dink. Gore. Gut, er hat 149 Simoleons verdient. So, Zepsi Gorbso. Gertzel. Webney Gertzel. Was Unterschriften leisten? Gut, fertig telefoniert. Jetzt wirft er mal den Typen dann raus. Und dann wird's auch Zeit, dass er sich hinlegt. Nebni. Chip Shab. Also Bursche, außer mit dir. Schmarotzen kannst du woanders.